Guten Morgen und willkommen zu einer neuen Prediction, noch genauer genommen zur letzten Prediction von der Gruppenphase von unserer Schweizer Nati. Und der heutige Gegner ist unser Nachbar. Man kann nicht mehr sagen im Hockey, unser kleiner Nachbar Deutschland. Oh nein, hey, denn die Schweiz hat wirklich immer richtig Mühe gehabt in der letzten Zeit gegen die Deutschen. Natürlich heute nicht. Heute werden sie die Deutschen besiegen. Ich weiß zwar nicht, was in den letzten beiden Matches war gegen Kanada und Frankreich. Ich sage einfach mal, gegen Kanada haben sie wahrscheinlich eher verloren, aber nein. Schreib mir rein, wie die letzten Matches waren, wie du die gefunden hast. Das ist geiler. Und genauso geil wäre es auch, wenn du noch deinen Tipp für den Match gegen die Deutschen unten reinschreibst. Wer gewinnt und mit welchem Resultat, denkst du, wird das entsprechende Team gewinnen? Die Schweiz oder Deutschland? Ich bin natürlich für die Schweiz. Und genau mit dieser Schweiz spielen wir jetzt unsere Prediction. Wir gehen rein in die Action auf dem Eisfeld. Los geht's! Natürlich auch die Prediction wieder in NHL 3. Die Schweizer sind gehypt, die Deutschen, sind die konzentriert oder sind die schon gebrochen? Hoffentlich gebrochen, damit ich sie so schnell wie möglich da in dieser Prediction weghauen kann und den Sieg holen, damit es ein gutes Omen ist für den Match der Schweizer. Und ein gutes Omen wäre auch, wenn du dem Video einen Daumen nach oben würdest da lassen. Und zum nicht verpassen, mein Channel natürlich auch gerade noch abonnieren. Schade, das hätte perfekt gepasst, hätte ich doch gerade das Goal gemacht, aber wir haben noch mal eine Chance und wir machen's jetzt! Mit Glück, da ist es! Das 1:0. Wir machen gerade noch mehr Goal. Wir machen gerade noch mehr Goal. Perfekt. Wirklich? Noch mehr Goal. Da ist es 2:0. Also die Deutschen bisher haben es noch nicht können gefährlich angreifen, aber wir haben das Glück. Und was für ein Glück, da ist die nächste Kiste. 3:0. Ja, wenn wir das nächste Goal machen, das gibt zwei Punkte, dann gewinnen wir den Match da mit 5:0. Das wäre geil. Also, schnelle Prediction, aber eine geile Prediction. Schade, dass das nicht das Goal war. Oh, nein. Oh, das sind Saves. Ey. So brauchen wir. So Sachen brauchen wir für unseren Genoni oder wer auch immer dann im Goal wird stehen. Die Deutschen werden immer besser. Das gefällt mir nicht. Das gefällt mir nicht. Oh mein Gott, die Parade gefällt mir. Ich sage, die Deutschen, die machen der Schweiz das Leben schwer. Wir sind zwar gut gestartet, aber jetzt brauchen wir unseren Genoni wirklich. Aber noch mehr brauchen wir ein Goal und der Hische, der kann das, der kann das. Und wie er es kann, da ist es, da ist er. Besser gesagt, der Siegtreffer für die Prediction. Wir gewinnen da mit 5:0. Das ist, glaube ich, das dritte Mal, wo wir da zu 0 gewinnen. Aber eben, Resultat ist Nebensache. Relevant ist, dass wir da in der Prediction mit der Schweiz gewinnen und dass ein gutes Omen soll sein für unsere Nati, dass sie auch so können feiern wie gerade vorher, dass sie so geile Goal schiessen, wie du da gerade siehst. Und was für Goal, wie viel Goal, ob sie gewinnen oder nicht gewinnen. Was denkst du? Schreib mir das unten in den Kommentaren rein, denn wir sind am Ende angekommen. Ich danke dir nochmal fürs Zuschauen und wünsche dir jetzt noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Kuhstall Wahnsinn,